an die Kirche. Ich möchte bei Gott eine Stille hören in deinem Schoß. Ich möchte eine Hoffnung lang in deinen Armen rasten. Aber du bist keine Herberge am Wege. Und deine Tore öffnen sich nicht nach außen. Keiner, der dich fahren lässt, hat dich erfahren. Du sprichst zu den Zweifelnden, schweiget, und zu den Fragenden, kniet nieder. Du sprichst zu den Flüchtigen, gebt euch preis, und zu den Flügelnden, lasst euch fallen. An dir wird jede Wanderschaft lahm. Und jede Wallfahrt findet an dir nach Hause. Darum flüchten meine Tage vor dir hin, wie der Windstoß hinflüchtet vor der Stille. Aber ich weiß, dass ich dir nimmermehr entkomme. Denn wahrlich, so wie du verfolgst, kann nur Gott verfolgen. Mutter, ich lege mein Haupt in deine Hände, schütze mich vor dir. Denn furchtbar ist das Gesetz des Glaubens, das du aufrichtest. Fremd ist es in allen Fluren meines Blickes. Die Täler der Stunden und die Räume der Gestirne wissen nichts von ihm. Meine Füße gleiten an ihm ab wie an Halden von Eis. Und mein Geist zersplittert daran wie an gläsernen Felsen. Bist du gewiss, meine Mutter, dass nicht der Bote des Abgrunds dich betrog? Oder dass Wildlinge aus der Engelsaal dich verhöhnten? Du heißt mich mein einziges Licht löschen und heißt mich es wieder anzünden an der Finsternis der Nacht. Du gebietest mir Blindheit, dass ich sehe, und Taubheit, dass ich höre. Weißt du, was du tust, Mutter? Ich lege mein Haupt in deine Hände, schütze mich vor dir. Ich bin in das Gesetz deines Glaubens gefallen wie in ein nackendes Schwert. Mitten durch meinen Verstand ging seine Schärfe, mitten durch die Leuchte meiner Erkenntnis. Nie wieder werde ich wandeln unter dem Stern meiner Augen und am Stabe meiner Kraft. Du hast meine Ufer weggerissen und hast Gewalt angetan der Erde zu meinen Füßen. Meine Schiffe treiben im Meer, alle meine Anker hast du gelichtet. Die Ketten meiner Gedanken sind zerbrochen, sie hängen wie Wildnis im Abgrund. Ich irre wie ein Vogel um meines Vaters Haus, ob ein Spalt ist, der dein fremdes Licht einlässt. Aber es ist keiner auf Erden, außer der Wunde in meinem Geist. Ich bin in das Gesetz deines Glaubens gefallen wie in ein nackendes Schwert.
Abgründen tönt Gesang. Deine Schatten liegen auf meinem Herzen wie Rosen, und deine Nächte sind wie starker Wein. Ich will dich noch lieben, wo meine Liebe zu dir endet. Ich will dich noch wollen, wo ich dich nicht mehr will. Wo ich selbst anfange, da will ich aufhören, und wo ich aufhöre, da will ich ewiglich bleiben. Wo meine Füße sich weigern, mit mir zu gehen, da will ich mich einknien. Und wo meine Hände versagen, da will ich sie falten. Ich will zu Hauch werden in Herbsten des Stolzes und zu Schnee in Wintern der Zweifel. Ja, wie in Gräbern von Schnee soll alle Furcht in mir schlafen. Ich will Staub werden vor dem Fels deiner Lehre und Asche vor der Flamme deines Gebots. Ich will meine Arme zerbrechen, ob ich dich mit ihren Schatten umfange. Und siehe, die Stimme deines Gesetzes spricht zu mir: Was ich zerbreche, ist nicht zerbrochen. Und was ich in den Staub beuge, das hebe ich empor. Ich bin dir gnadelos geworden aus Gnade und erbarmungslos aus Erbarmen. Ich habe dich überblendet, dass deine Grenzen verfließen. Ich habe dich verschattet, dass du deine Schranken nicht mehr fändest. Wie das Meer eine Insel verschlingt, so habe ich dich verschlungen, dass ich dich hinausschwemmte ins Ewige. Ich bin zum Hohn geworden an deinem Verstand und zur Gewalt an deiner Natur, dass ich dich aufkettete wie einen Kerker und dich vor die Tore deines Geistes risse. Denn wo deiner tiefen Tiefe hindürstet, da fließen nicht mehr die Brunnen dieser Erde. Und wo dein letztes Heimweh verblaut, da stehen alle Uhren der Zeit still. Siehe, ich trage auf meinen Flügeln die weißen Schatten des anderen, und auf meiner Stirn wittern die Ufer des Trüben. Darum muss ich Wildnis sein in deiner Erkenntnis und Vernichtung auf deinen Lippen. Aber deiner Seele bin ich Aufbruch und Heimweg, und bin der Bogen ihres Friedens mit Gott über den Wolken. Thank you.
Sie tönen aus der Ferne wie Posaunen. Aber wenn sie nahe kommen, tragen sie nur Schellen. Sie drängen sich hervor mit Fahnen und Wimpeln, aber wenn der Wind aufsteht, zerflattert ihr Gepränge. Höret, ihr Lauten und Vermessenen, ihr Wetterflüchtigen des Geistes und ihr Kinder eurer Willkür. Wir sind verdurstet bei euren Quellen. Wir sind verhungert bei eurer Speise. Wir sind blind geworden bei euren Lampen. Ihr seid wie eine Straße, die nie ankommt. Ihr seid wie lauter kleine Schritte um euch selber. Ihr seid wie ein treibendes Gewässer, immer ist in eurem Munde euer eigenes Rauschen. Ihr seid heute eurer Wahrheit Wiege und morgen seid ihr auch ihr Grab. Wehe euch, die ihr uns mit Händen greifet, eine Seele kann man nur mit Gott fangen. Wehe euch, die ihr uns mit Bechern tränket, einer Seele soll man die Ewigkeit geben. Wehe, die ihr euer eitles Herz leert. Ein Priester am Altar hat kein Antlitz, und die Arme, die den Herrn erheben, sind ohne Schmuck noch Staub. Denn wen Gott reden heißt, den heißt er schweigen. Und wen sein Geist entzündet, der erlischt. Du allein suchtest meine Seele. Wer will das Recht deiner Treue schmälern? Meine Seele war wie ein Kind, das man im Verborgenen aussetzt. Sie war eine Waise an allen Tischen des Lebens und eine Witwe im Arme des Geliebten. Meine Brüder haben sie verachtet und meine Schwestern haben ihr fremd getan. Die Klugen der Welt haben sie verraten. Wenn sie dürstete, gaben sie ihr Vergängnis. Und wenn sie sich ängstigte, sprachen sie, du bist ja gar nicht. Sie haben sie zu meinem Herzen geschickt, als wäre sie ein Tropfen seines Blutes. Sie haben sie zu meinem Verstand geschickt, als wäre sie ein Gedanke. Sie war wie ein Wild in den Wäldern dunkler Triebe und wie ein gescheuchter Vogel im toten All. Sie war eine, die lebenslang stirbt. Du aber hast für sie gebetet. Das hat sie errettet. Du hast für sie geopfert, davon hat sie gezehrt. Du hast sie wie ein Kleinod beweint, darum jauchzt sie deinem Namen. Du hast sie wie eine Königin erhoben, darum liegt sie dir zu Füßen. Wer will das Recht deiner Treue schmälern?